Hi, in dem Tutorial möchte ich euch mal zeigen, wie man seine FTP-Zugangsdaten in seinem WordPress-Blog permanent abspeichern kann. Ich habe da folgendes Problem. Wenn ich unter meiner derzeitigen Hotuli-Webseite, die noch in WordPress gemacht ist, etwas aufbilden möchte, ein Update oder irgendwas in der Art, muss ich immer wieder meine FTP-Nutzerdaten eintragen. Das geht aber auch viel einfacher und das möchte ich euch heute mal zeigen. Zunächst mal braucht ihr einen FTP-Client, mit dem ihr auf eure wp-config.php zugreifen könnt. Denn diese Datei müssen wir editieren. Sobald ihr diese Datei in eurem Editor geöffnet habt, fügt ihr folgende Zeilen hinzu. Zum einen, ich mache mir erstmal eine Kommentarzeile hinzu. Dies ist mein FTP-Login für das Backend. Und nun geht das los. Define FTP-Host. Da wäre bei mir zum Beispiel ftp.hotuli.de. Als nächstes müsst ihr den Nutzer eintragen, der darauf zugreifen kann. Würde in dem Fall bedeuten, der FTP-Nutzername hier, den müsstet ihr hier eintragen. Anschließend müsst ihr das Passwort eintragen, hier unter das Passwort. Und als letztes müsst ihr entscheiden, ob ihr eine SSL-Verbindung habt oder nicht. Will heißen, wenn ihr hier auf FTP klickt, dann ist das false. Braucht ihr eine FTPS, also eine SSL-Verbindung, müsst ihr hier true eintragen. Das Ganze speichert ihr wieder ab und beim nächsten Mal sind eure Daten hier abgespeichert. Ich mache da mal ein Beispiel an meinem Host. Das speichere ich jetzt mal ab. Und hier mache ich einen Reload dieser Seite. Siehe da, dein Benutzername, Control Unit und wäre auch das Passwort. Genau das, was ich hier eingetragen habe, würdet ihr jetzt hier auch finden. Das war's zu diesem kleinen Tutorial über WordPress, wie man seine FTP-Login-Daten permanent speichern kann. Ich hoffe, ihr habt Interesse daran gefunden. Solltet ihr Anregungen für ein weiteres Tutorial haben, könnt ihr mir das gerne schreiben. Ansonsten abonniert meinen Channel. Würde mich freuen, euch wiederzusehen bei youtube.com/hotodi. Bis dann, tschüss.